Mein Controller ist kaputt. Ich muss kurz meine Nationalhymne machen. Halt deine Fresse einfach. Eine kurze Ansage, das Finale. Wer kriegt eine ganze Farbtonne ins Gesicht? Und damit möchte ich sagen, Heiligkeit und Recht und Freiheit für das deutsche Vaterland. Darum lass uns Frederico. Das Spiel entscheidet jetzt, Alter. Ich muss nicht ruhig spielen. Ich muss auf dich hören. Ich mach das aber nicht. Das hält hier einiges im Angebot, Freunde. Wir haben hier Angebot. Tomaten. Gemüse. Lange Ball. Oha. Sexy Anne. Sexy Anne. Sexy Anne, ja. Sexy Anne. Jetzt hab ich richtig Druck in der Hose. Chill mal jetzt. Hast du eine Tarzana gesehen, Alter? Ich schwöre, ich bin so am zittern. Sammy glaub an dich. Warum glaubt ihr keiner an mich, Mann? Ich schwöre, ich bin so am zittern gerade, Alter. Der Jordan überweist hier nicht mich. Aufge... Fuck! Das ist der Junge. Nein. Nein, nein, bitte, bitte, bitte nicht! Oh, Spaniola, Spaniola! Ey, ich würde so einen Irokes machen. Halt dein Maul kurz, spiel doch einfach mal jetzt, ja? Warte, ich mach mit Niro Käse. Guck mal. Eine Sekunde! Halt dein Maul kurz! Halt dein Maul! Halt dein Maul! Halt dein Maul! Halt dein Scheißmaul! Warte doch mal! Das ist ein Ressortetzer und hat sich umgedreht. Scheiße Scheiße! Halt dein Schnauze jetzt, Mann! Halt dein Maul kurz! Das scheiß Spiel, Alter, ja? Du darfst dich nicht immer so abreden, Alter! Sei leiser, Alter, ja? Wie geht so ein beschissener Ball rein, Alter, ja? Huhuhuhuhu! Boah, du redest so viel, Alter! Brauchst du eine Sauerstoffflasche? Ja, ja. Ey, como ist da? Du beschissener Hund! Wie viel? Was hast du da für uns, bitte, ja? Bruder, chill mal, ja? Halt dein Maul nur, weil du gerade am Teufel saß. Chill mal! Chill mal! Chill mal! Ah, ne? Der ist ein Semmelflücker, aber vom allerfeinsten Niveau. Ey! Ja! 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 Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Was ist das? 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 Große Hyänen werden aufgegessen. Hast du verstanden? Dein Vater, Junge! Dein Vater! Was ist mein Vater? Alter! Alter! Bueno! Bueno Macho! Wer hoch fällt, fällt tief. Also spiel weiter. Halt dein Maul! Wer hoch fällt, fällt tief! Wenn ich deswegen verliere, ich... Mein Controller ist wieder kaputt. Mach dich kaputt, wenn ich verliere. Ich mach dich kaputt mit Ansagen. Mach ich den kaputt. Ganz stark gemacht! Das gibt eine gute Gelegenheit! Da ist er! Da ist er drin! Es tut mir wirklich leid! Das ist dieses Torch! Als Maul, Junge! Es tut mir wirklich leid! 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 Ich wollte das doch nicht schließen! Ich... Bruder, bitte, bitte! Reg mich nicht auf, ja! Reg mich nicht auf! Oh mein Gott! Was ist das gerade, ja? Ja! 1, 2, 1 für mich! Die Farbe geht ab Chorden! Ole, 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 ole! Geht wieder nicht! Geht wieder nicht! Espanola Sormuncana! Guck mal, soll ich mal deinen Opa auseinander nehmen? Oder wie machen wir das jetzt, ja? Alles Wackelkontakt wegen dir! Guck mal, hier! Geht nicht! Ich hab nichts doch gerade gemacht, du Scheiße! Geht nicht! Warum, wenn ich den in der Hand habe, ja? Guck mal, dagegen kurz! Geht über die Linie! Nicht sooo! Ey, Tschö! Mach das nicht! Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott! Tschö! Einfach! Oh mein Gott, oh mein Gott! Letztes Mal, ich schwöre, sonst fliegt hier was her! 3-1! Oh mein Gott! Espanol! Oh mein Gott! Pass! Astermulo! Ganz easy, Freunde! Das ist kein Gegner für mich! Warte, warte mal, warte mal! Was, warte mal! Was, warte mal! Was, warte mal! Bitteschön! Bitteschön! Das scheiß Tor für dich! Für dich, das scheiß Tor! Bitteschön! Gib auf! Gib auf! Spuck! Nicht! In meiner Anwesenheit! Nein, gib auf! Ich geb niemals auf, ich bin ein Kämpfer mit Herz! Du Scheiß Loser, Alter! Ich bin ein Kämpfer mit Herz! So ein Loser, ich schwopf alles, Alter! So ein Loser hab ich noch nie gesehen, Alter! Hier, bitteschön! Hier! Bitteschön! Was willst du machen? Bitteschön! Hey! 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 Como esta? Muy bien! Ihr seid die geilsten! Geh mal! Geh mal! Geh mal! Hör doch auf, bitte! Scheiße! Nein! Nein! Jetzt bist du kaputt! Jetzt bist du kaputt! Boah, das ist heiß, Bruder! Heiß! Heiß! Bitteschön! Heiß! Bitteschön! Hör mal auf mit der Scheiße, ja! Wegen dem! Wegen dem hab ich verloren! Ja, wegen dir selber, weil du scheiße schlecht bist! Weil der Scheiß kaputt ist! Nein, du schlecht bist! Sei leise! Nein, bin ich nicht! Fass das nicht an! Bin ich! Lass es los! Lass ich dich! Lass ich dich! Lass ich dich! Ah! Oh! Jetzt halt! Die Friso mach hier aus! Alles aus! Nein! Hier wegen so einer Kecke! Ne Bisse! Sei leise! Du machst jetzt deine Bestrafung! Genauso wie ein Loser! Hast du verstanden? Der zweite Controller kaputt! Alles klar! Deine Scheißschuld! Deine Scheißschuld! Ruf die Feuerwehr! Deine Schuld! Deine Scheißschuld! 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 Biss dich! Deine Scheißschuld! Ja, Kameras aus! Mach erst mal in der Bocke! Mach mal Screen Recording, bitte! Als wär das ne Wand! Ich muss heute meine Wand streichen! Ich muss heute meine Wand streichen! Warte! Ganzes Gesicht! Das ist noch nichts! Ich muss heute meine Wannen streichen, boah, ey, da hat jemand gesagt, da ist ein Lippengesicht. Nicht an meine Augen, ey, schrei nicht. Meine Augen ist doch kaputt, grüß dich, Junge, ja. Schrei nicht. Du weißt doch, dass ich den streichen sehr gut bin. Boah, mein Gehirn brennt, mein Gehirn brennt, hör mal auf, mein Gehirn brennt. Du brauchst Feuerlöcher? Ja, mein Hals, nimm meine Kehle mit nach Hause. Ey, komm mal her, mach dein Mund zu. Ey, mein Bart, mein Bart, lass meinen Bart. Nein, dein Bart. Ey, guck mal, mein Auge, mein Auge. Ein einzelne Chat für Bart und Auge. Ey, Freunde, jetzt mal Spaß beiseite, ich seh gleich schwarz, ne? Ich seh gleich wirklich nur schwarz vor Augen. Ja, egal. Das geht in meinen Portion rein. Mir und den Zuschauenden scheißegal. Ich hab doch gesagt, Arbika, Sarta. Halt's Maul, Halt's Maul. Mann, nicht in mein Auge, Sammy, ich seh doch nichts mehr. Hol mal bitte ein Zebra kurz, ja, mein Auge ist weg. Hol mal ein Zebra jetzt. Ja, hier. Was ist das? Ah, das hat ge... Boah, wo bist du? Wo bist du? Komm mal her, komm mal her, komm mal her. Boah, ich mach keinen Spaß mehr. Wie kacke hier alles mach ich kaputt in mein Leben, ja? Leute, ich mach die Kaffee John weg, damit er nicht rumheult. Wenn du das nicht vernünftig weg machst, ich schau dich nicht. Mach mein Auge hier, dann dreh dich zu mir. Hast du dich verstanden? Hahaha. Ah, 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 du machst das in mein Auge rein. Ah, ich seh nichts mehr, ey, das Farbe, das geht nicht weg, mach nicht immer noch. Jaaa. Ey, guck mal, ich seh schwarz. Ich seh schwarz. Ich seh schwarz. Ich seh schwarz. Jaaa. Ich seh weiß. Hahaha. Mach mal weg, mach mal nicht in mein Auge, ich seh schwarz, ne? Ja, okay. Hey. Ich seh mein Auge. Hormiko Asanti Frederico. Komm mal her, Junge. Ich sag nicht in mein Auge. Ich mach's in mein Auge, bist du behindert? Ja, bin ich. Hahaha. Komm mal her. Leg dich einfach. Mach in meinen Mund, komm, mach meine Mauna. Hahaha. Ja, mach doch in meinen Mund. Hahaha. Ey, warte, die käme. Ey, warte, scheiße. Die käme hat doch... Die geht doch raus. Die hat nur 66% am Tag. Ey. Guck mal, sei zu. Hahaha. Ey. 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 Ey, was ist das? Ey, dein Kopf wird zu mir. Ey, wird... Reicht jetzt mal. Ey, wir haben die Kamera kaputt gemacht. Mach schnell, Bruder. Der reibt richtig in mein Auge. Ja. Ja. Richtig in mein Auge, hab ich doch gesagt. Ja. Ich mach dort nur deine Nase. Es reicht, ja. Herzlichen Glückwunsch. Ich seh aus wie ein Kanisterfeger oder so, ja. Ja, lass mich in Ruhe, yeah. Mach mal ein Screenshot für meinen Instagram-Account. Warte so. Ja, das musst du hochhalten. Das ist die Hauptsache, ne. Meine Nase juckt. Guck mal. Meine Zähne sind sogar schwarz. Wie krieg ich das weg? Sag mal kurz, nur wie ich das wegkriege. Wenn ich mal so fragen darf, mal nebenbei. Wenn ich mal einfach so... Das ist ne Frage, die bleibt echt offen. Wenn ich mal einfach so nebenbei mal kurz fragen dürfte, ne. Das ist ne Frage... Jetzt wirklich nur nebenbei. Wie krieg ich das weg? Wie krieg ich das weg? Was ist denn die Frage? Ey. Guck, guck. Ich seh aber geil aus. Wo ist mein Handy? Ich muss mal für mein Instagram-Account machen, ja. Heiß, ah, meine Nase juckt. Ah, guck mal. Meine Nase ist schwarz in drinnen auch. In drinnen ist auch schwarz. Wie soll ich das in drinnen wegkriegen? Keine Ahnung. Ey. Gib mal schnell Wasser. Gib mal bitte schnell Wasser. Bitte. Sammy. Sammy, bitte. Saramigano, ja. Ich werd behindert. Ich wein wegen dir, weil ich schwöre. Ich wein wegen dir, ja. Ich werd emotional irgendwann. Guck mal, mir kommen die Tränen. Gib mir doch mal das Wasser ab. Für euch geht's ehrlich. Ja klar wein nicht. Guck mal. Wär ich Maler und Lackierer geworden. Ich sitze im Hintergrund normal mit die Fresse an, ja. Wieg mir doch einfach jetzt Wasser! Ja, erstmal trinke ich davor, erstmal. Hey, hör mal ein... Sammy, ich meine... In meiner Nase ist schwarz! Bruder, du Scheiße! Scheiße! Mit Trick doch davon, du... Das ist in meinen Hals runtergegangen. Hey! Hey, komm mal da hin! Fahr ein bisschen mal. Ich seh aus wie ein Holzmichel. Lass mich in Ruhe! Voll! Ich seh aus wie ein Holzmichel.